Anflug auf Schloss Neulenkbach. Der Künstler Helmut Koller und seine zukünftige Gattin Helga Wagner, welche selbst eine passionierte Hubschrauberpilotin ist, mieteten einen Helikopter, um die Ausstellung Hommage an Egon Schiele zu eröffnen. Der Burgenländer Helmut Koller schaffte den Sprung vom Haus- und Hoffotografen der Wiener Staatsoper zum Starbelichter der amerikanischen High Society. Mittlerweile tauschte er die Kamera mit dem Pinsel und Wien mit Palm Beach. Er lebt in Florida und vor Jahren hat er immer den Ausspruch getan, ich möchte dorthin, wo ich keinen Wintermantel anziehen möchte, brauche. Naja, der Nachbar heißt halt Kennedy oder Ford und so und das... So ergeben sich halt die natürlichen Kontakte und das bezeichnen halt einige Leute als Jet-Set. Also, aber es ist wie ein normales Dorfleben, nur so in einer eleganten, exklusiven Stadt. Wir sind beide Workaholics, also wir beide sind ungefähr um 7 Uhr auf oder halb 7 Uhr und jeder geht in sein Atelier. Er muss immer die Türe zumachen, weil er nämlich ganz laut die Wiener Walzer spielt und weil sonst höre ich es, wo in meinem Studio, wo ich meine hawaiianische Musik spiele mit den Muscheln und so. So, wir sehen uns dann zum Abendessen, zum Mittagessen, Abendessen und so weiter. Das Schiele-Zitat, ich male das Licht, das aus allen Körpern kommt, versinnbildlichte die Solotänzerin der Wiener Staatsoper, Marie-Louise Jaska. Ich kann mich erinnern, als ich in Wien gelebt habe, ich habe immer die Freundschaft zu Malern gesucht. Meine besten Freunde waren Maler. Ich habe da immer auf die aufgeschaut und gesagt, ja, die Maler sind die größeren Künstler und so. Und habe eigentlich in mir das wiedergefunden, was ich in denen gesucht habe und eigentlich nie gefunden habe. Also ich habe das selber finden müssen, selber entdecken müssen. Und da war Schiele für mich der Auslöser. Wenn ich mir seine Sachen anschaue, die Realität ist so immens, dass ich sage, boah, ich meine... Wenn man überlegt, sagt, wäre toll, wenn ich das gemacht hätte. Aber irgendwo da hinten, habe ich gesagt, statt so toll, das hätte ich selber gemacht. Ich mache mir meine eigene Schiele, wie du siehst.